Ich stehe an deiner Krippe hier, o Jesulein, mein Leben. Ich komme, bringe und schenke dir, was du mir hast gegeben. Nimm hin, es ist mein Geist und Sinn, Herz, Seele und Mut. Nimm alles hin und lass dir's wohl gefallen. Ich lag in tiefster Todesnacht, du warst meine Sonne. Die Sonne, die mir zugebracht, Licht, Leben, Freude und Wunder. O Sonne, die das werte Licht des Glaubens in mir zugericht, wie schön sind deine Strahlen. Ich sehe dich mit Freuden an und kann mich nicht satt sehen. Und weil ich nun nichts weiter kann, bleib ich am Beten stehen. Und dass mein Sinn ein Abgrund wär und meine Seele ein weites Meer, dass ich dich möchte fassen. Eins aber, hoff ich, wirst du mir, mein Heiland, nicht versagen, dass ich dich möge, für und für in meinem Herzen trage. So lass mich doch dein Kripplein sein. Komm, komm und lege bei mir ein dich und all deine Freude. Wir wünschen euch allen frohe Weihnachten! ruhig! Ihr dürft verstehen, dass ich mich nicht ansprichend sein kann,